Lira Bayramay und Lena Gößling beim Training. Die beiden Nationalspielerinnen hatten bis heute ein Geheimnis. Hi, ich bin Lena. Hallo, ich bin die Lira. Wir sind hier beim Videodreh Injabulo. Und wir wünschen euch ganz viel Spaß mit dem neuen Song. Injabulo heißt der neue Sommerhit von Philele aus Südafrika. Lira und Lena kicken in einer kleinen Gastrolle im Video. Philele selbst hatte schon bei der WM 2010 den Song Hilele zusammen mit dem Safri-Duo an den Start gebracht. Injabulo ist Zulo und heißt Fröhlichkeit. Genau das, was die Frauenfußball-WM 2011 ausmacht. Der Song ist jetzt veröffentlicht. Das Album Line Queen folgt ab dem 22. Juli. Und vielleicht sind Lira und Lena dann schon frischgebackene Fußball-Weltmeisterinnen. Wer in der Katte tenga signLa stratt. Injabulo, injabulo. Injabulo. Ja, nein. Wo zandung-ma zane, wo zandung-ma zane Good is Cayquasi. Oh, my dieAR. Oh, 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 oh